Hier sind 5 interessante Fakten über Hunde. Fakt 3. Ausgeprägtes Sinnessystem. Hunde haben ein bemerkenswertes Sinnessystem, das ihnen hilft, ihre Umgebung wahrzunehmen und mit ihr zu interagieren. Ihre ausgeprägte Fähigkeit zu riechen ermöglicht es ihnen, Dinge zu erschnüffeln, die für Menschen unerkennbar sind, und ihre Fähigkeit zu hören ist ebenfalls deutlich ausgeprägt. Folgen Sie uns für weitere Fakten. Pfotenpower 07